Det is widder Glemsik. Dann ran mit dich nup. So, gebet mir die Baupläne. Geschwind, wenn möglich. Ah, irgendwann zur Ruhe setzen. Wer setzt sich zur Ruhe? Geh doch. Ich helf e bissel noch. Ein Bandit, ein Toter. Ich danke euch. Das ist aber eine Überraschung. Löwin, geh zu. Entschuldigung, der Raubritter. Gefährliche Hanni. Der Fick, du reißt mich zusammen, du. Löwengarde wartet auf euch. Wer das? Ich kenn das hier aus. Eine Stahlplattenrüstung. Geil ausschauen tut schon, gell, aber immer schwer. Wart einmal. Die Knete brauch ich. Meine braucht er nimmer. Die Zwergenbeute, die konnte beuten. Löwin, wir sind schon wieder fertig. Hinaus! Wir sind noch ins Labyrinthion. Wir lösen jetzt das Rätsel mit den Masken. Weil ich sollte alle Masken beieinander haben, oder? Nach Adam und Riese. Das heilige Labyrinthion. Nach Arbeit fragen, hat er vergessen. Und die ist da hinten, praktisch. Komm gleich. So, das frostige Labyrinthion. Und da müssen wir die acht Masken einsetzen. Irgendwo. Was sagt dann? Kein Troll? Ihr hättet mich auf dem Höhepunkt meiner Abenteurerkarriere Ja, ich weiß schon. erleben sollen. Ich war Du mit deinen Höhepunkten. furchtlos und bin zu viele Risiken eingegangen. Aber genau darum ging es ja. Ja, pass auf. Da muss ich jetzt die Holzmasken aufsetzen. Wenn ich mich recht erinnert. Holzmaske. Na, pass auf. Abrikadabri. Und da erinnert, setz die Masken ein. Löwin, bist du nicht da? Da ist leer. Da ist zu. Wie kommen wir wieder zurück? Weiß das einer? Das Labyrinthion zu besseren Zeiten? Mein Diener, wo ist der? Da ist er. Diener. Ja, schöne. Habt ihr Tassen und Teller, die ich tragen darf? Na, keine Teller. Ihr wollt wohl nicht Meine Masken brauche ich. Ich lebe, um zu dienen. Scheiße, welche brauche ich? Ich nemm mal alle, gell? Irgendwas passt schon. Ein Butler kann nie die Hände in den Schoß legen. Pass auf, Großes, hammer. Hevnoraak hammer a. Noch mehr Tassen und Teller, die ich tragen darf? Nacrene. Morokei. Ota. Mokon, die drag ich selber. Oder hab ich dragen. Und Volsung. Bürste von Konahrik. Aha. Hey, do en Spruch oder wie? Aber überladen, gell? Meine Maske drag ich noch. Tatsächlich. War des net die do, kann des sei? Mir wurscht. Moment, Diener. Bei Fuß. Ihr wollt wohl nicht für ein Weilchen einen Teil davon tragen? Sieh mal an. Ich hatte gehofft, dass ihr das sagt. Azital, die schwere Rüstung. Nein, Mann, net dragen. Abgeben. Dukan, schwere Rüstung, drag ich eh net. Eine Erzmagierrobe, do schau her. Gewicht 1, über 3000 wert. Miraak, leichte Rüstung. Schwere Rüstung. Wenn ich die drag, was sagt er dazu? Könnt die besser? Es war eine solch Scheiße. Moment einmal, Holzmasken. Bin ich zurückgekommen. Ich glaub, die sollt ich net abnehmen. Ah, die is schön, die Holzmasken. Schaut aus wie Volsung. Ja, pass auf, wenn ich des aktivier, was passiert dann? Kommt er dann? Der Meister persönlich. Also, haben sie es. Da is nix drin. Da is zu. Was tun mer jetzt? Zurück oder was? Konahrik. Die schwere Rüstung. Sich selbst zu heilen. Zieh se mir hoch. Löwin, bin zurück. Und des war der ganze Zauber, oder wie? Mehr passiert da net. Konahrik höchstpersönlich taucht net auf, oder was? Toll. Ich renn mit dem Ding rum, schön. Aber mag ich des? Gefällt mir gar net. Pass auf, die Maske von Miraak, die gefällt mir net. Eine Schattenkapuze, was sagt er dazu? Die Robe. Die kann ma verkaufen, gell? Und der Helm, was sagt er dazu? Oh Gott, schau, wie ich ausschau. Du Heiliger, tu des weg. Damit blamier ich mich. Da bleib ich lieber bei der Kapuzen. Schau ich aus wie Rotkäppchen. Ich lebe. liebe die kühle Luft. Sie ist anregend. Vielleicht liegt es an meinem Nordblut, aber sie gibt mir das Gefühl. Also, ich wollt aber, sie ein bisschen näher. Ihr wollt wohl nicht für ein Weilchen einen Teil. Ich hatte gehofft, dass ihr das sagt. Pass auf, du kriegst jetzt die Masken wieder, die ich brauch. Pass auf, Konahrik, Miraak. Passt, oder? Holzmaske, die behalte ich mir noch. Ein Butler kann nie die Hände in den Schoß legen. Aber scheinbar war das der ganze Zauber mit den Masken. Hätt ma ein bissel mehr erwartet. Ja, pass auf, wie schaut da rum aus? Amaund Motierre. Wie kommen wir da um? Vom Turm aus? Mehrunes Dagon. Wenn ich da oben lauf? Meine Geschichte, ha? Wer ist das da? Ihr wollt ja was. Was? So, flieget. Ihr Schweine. Seid's geflogen schon, gell? Links unten. Wie die Haring. Was tut du da rum? Der weiße Teufel. Geflogen hab ich doch. Dann führt er sich nicht auf, schön. Also laut Karten mehr rechts herum. Am besten nach unten schon da rum. Wie schaut denn aus? Eins Rache. Und ich glaub, wir haben scheinbar die Hauptstory schon durchgespielt. Das letzte Mal. Wo wir bei dieser Riesenhalle waren. Und den Drachen da geschlagen haben. Wo soll das sein? Also, der alte Riese. Der weiße Riese. Und wir wollten mehr da oben. Löwin, geh weiter. Querfeldein. Muss es sein. Meistens der kürzeste Weg. Aber die Abenteuerliste. Da vorne taucht der Krob auf, schön. Volunruud. Aha. Du, sag mal, du, Verlust meiner Masken. Hab ich Tragkraft eingebüßt, kann das sein? Bissel, oder? Verstummte Zeugen, nimm mit. Das brauch ich nochmal. Finde die Zeremoniewaffen. Wer schießt da? Babe, sag's ihm. Sturm eingehaut. Zeremoniewaffen. Geht die da rein, oder wie? Mrs. Amond, sind Sie da drin? Wenn ja, bitte melden. Oder mir entgegenkommen. Da muss ich nicht suchen. Könnte aber sein, dass ich am falschen Dampfer bin, schun. Was möchtest du? Du Wicht. So schleichet euch. Schön, was tust du da? Sie haut da wie damit rum, gell? Wo kommt das her? Kevin, spiel nicht. Hau ihn runter, den Wicht. Ja, warte mal. Lauf ich nochmal zurück. Mir scheint, als hätt ich was verpasst. Zu meiner Rechten. Mehr Rechten. Da hinten. Bei den allmächtigen Göttern. Ihr seid gekommen. Ihr seid wirklich gekommen. Dieses schreckliche schwarze Sakrament. Es hat funktioniert. Das schwarze Sakrament. Der kleine Mann? Oh, ich weiß, ich weiß, aber ich bin wirklich froh, dass ihr hier seid. Bitte, erlaubt mir, euch mein Anliegen zu unterbreiten. Eure Zeit ist gewiss ebenso kostbar wie meine. Ich habe einen Auftrag für euch. Eigentlich sogar mehrere. Ich wage zu behaupten, dass es die wichtigste Aufgabe ist, die eurer Organisation seit, ja, Jahrhunderten übertragen wurde. Wie gesagt, ihr sollt für mich mehrere Leute töten. Ihr werdet bemerken, dass sowohl die Ziele als auch die Art ihrer Eliminierung recht abwechslungsreich sind. Jemand von eurem Schlag wird vermutlich sogar Vergnügen daran finden. Doch ihr solltet auch wissen, dass die Morde lediglich ein Mittel zum Zweck darstellen. Denn sie ebnen euch den Weg zum wichtigsten aller Ziele. Der wahre Grund, aus dem ich in den Tiefen dieser scheußlichen Krypta mit einem Halsabschneider rede: Es geht nämlich um die Ermordung des Kaisers. Der Kaiser? Möcht er nicht ein bissel hoch hinaus? Pass auf. Es geht ums Geschäft. Wunderbar. Ihr wisst ja gar nicht, wie froh es mich stimmt, das zu hören. Wenn du zahlst, tu ich alles. Auf diesen Tag habe ich lange hingearbeitet. All die Planung, all die Taktiererei. Es ist, als stünden selbst die Sterne endlich richtig. Aber ich schweife vom Thema ab. Hier, überbringt dies eurem Vorgesetzten. Rexus, die Gegenstände! Hey, Amigo. Der kaiserliche Arsch. Hier. Hier. Dem versiegelten Brief könnt ihr entnehmen, was zu tun ist. Das Amulett ist recht kostbar. Ein Brief und Amulett für Astrid. Die wird sich freuen. Ihr könnt damit all eure Unkosten bezahlen. Kann ich sonst noch etwas für euch tun? Ich habe das schwarze Sakrament vollzogen und euch kontaktiert, weil ich dachte, ihr könntet Diskretion garantieren. Ist dem nicht mehr so? Im 41. Jahr der dritten Ära wurde Kaiser Pelagius Septim im Tempel des Einen in der Kaiserstadt ermordet. Von einem Assassinen der Dunklen Bruderschaft niedergemetzelt. Seine Ermordung läutete einen, sagen wir mal, notwendigen Wandel in der kaiserlichen Politik ein. Es gibt heutzutage solche, die sich einen ähnlichen Wandel wünschen. Es tut mir leid, aber mehr darf ich euch momentan nicht sagen. Wie schaut's denn aus mit einer Wiedergutmachung? Oh, mein verstohlenes Freundchen. Sobald Kaiser Titus Mede der Zweite tot darniederliegt, bekommt ihr euer Gold. Unmengen an Gold. Und noch einiges mehr. Es heißt, dass die Dunkle Bruderschaft seit einigen Jahren immer mehr an Einfluss verliert, dass ihr nicht mehr über die Macht, das Vermögen und den Respekt vergangener Tage gebietet. Ist es nicht so? Wenn ihr das tut, wenn ihr den Kaiser tötet, oh, wie euch die Massen dann fürchten und respektieren werden. Oh, Rexus ist kein bloßer Diener. Er arbeitet schon bei der Familie Motierre, seit ich klein war. Diesem Mann würde ich mein Leben anvertrauen. Ihr müsst diese Gegenstände eurem Vorgesetzten überbringen. Ja, Moment einmal. Ich muss diesen scheußlichen Ort Ich bin kein Mann der Eile. schnellstens verlassen. Sondern ein Mann des Goldes, musst du wissen. Jetzt wird abkassiert. Und dann die Arbeit gemacht. Kann ich sonst noch etwas für euch tun? Ein Kuss, liebste Mutter. Da hat irgend so ein Preißen geopfert, schön. Lieber Gott. Ein gefährlicher Hammi. Der Motierre. Mehr passen. Aber früher oder später muss ich ihm das Kreuz abhauen. Muss ich wetten. So, wir laufen jetzt, was ist denn das für ein Raum? Ein Vulkanglasschild. Tür zum Grab des Ältesten. Das ist ein guter Plan. Is da uff? Net uff. Ja gut, überzeugt.